Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Lufia auf Pelzig. So, zum Nordleuchtturm also. Das war Schwerttempel. Ah, Lavaklötze. Die habe ich am liebsten, wenn sie sich denn zum Kampf stellen. Weil die bringen saumäßig viele Erfahrungspunkte. So, 27 und 24, warte mal. Warte, ich hämmer noch was. Magischer Bikini, füllt 25% von der maximale MP auf. Ja. Ist für die Abwehr ziemlich gut. Deswegen die kriegt das. Und dann ist gut. Ja, Tier hätte ich noch ausziehen sollen. Naja, das ist mir jetzt leider entgangen. Okay. Seine seltsame Licht über der Turmflora ist, können wir uns vom Monster nämlich retten. Tja, siehst du mal. Ja, was macht das wohl hier, ne? Zeigt der Pfeil auf eine Tür, wird sie sich öffnen, glaube mir. Okay, machen wir doch mal. Jupp und jupp. So. Gehen wir erstmal hier rein. Da sind Krabbe. Und Orks und eine verschlossene Idee. Hallo Ork. Ja, Business as usual, da wir nur zu zweit mit Gordo zu dritt sind, gibt es halt nur altbackene Gegner für uns. Ist aber nicht weiter schlimm, wie ich finde, weil zu zweit kann das schon eine ziemlich harte Nummer sein. Ach, es ist immer wieder der Kummerhummer. Dafür habe ich aber jetzt wenigstens eine Heilerin wieder dabei, beziehungsweise eine, die auch so einfach mal zaubern kann. So. Die als Kämpferin relativ brauchbar ist und die als Magierin noch besser ist. So. Dann hier lang. Und da ist noch was. So. Ach, das war der Steuer. Auf das Wappen muss die Kiste, wenn du die Tür siehst und weg bist. Ach, wie war dann das nochmal? So. So. Dann war das, glaube ich, so, ne? Warte mal. Genau. Dann kann der Scheiß sich nämlich schließen. Leckt zwar ein bisschen, aber ja. Es müsste funktionieren. So rum war das. So. Da kommen wir nämlich hier in die Dinger dran. Drachenei. Geil. So, wie viel haben wir dann jetzt in den Dinger? Wir haben 5 Drache-Eier. Super. Jetzt so gibt es noch einen wunderlichen Ring. Wer kann dann den tragen? Und was bringt der überhaupt? Ups. Und was bringt der überhaupt, der wunderliche Ring? Seltsamer und mysteriöser Ring. Reflektiert Magie. Hui. Nee, für Selan jetzt nicht so toll. Für Maxim kann ich das schon machen. Ist in Ordnung. Und ein Riesenschild. Okay. Das sieht doch aus, als wäre das was für Maxim. Ja. Was bringt das Ding? Ein sehr großes Schild. Ja, geil. Da wäre ich schneller zornig und hab Löwenherz. Kann Selan das tragen? Natürlich nicht. Okay, es haut halt unser Abwehrkleid ein bisschen hoch, aber dafür reduziert es andere Werte. Das lassen wir mal sein. Und es hat nicht mal einen Zornesangriff. Ich denke, es ist mal wieder Futterzeit. Armreif, den habe ich sogar. Okay. Na dann, gönn dir. Holzschild habe ich nicht, aber ich habe zufälligerweise so ein Bronzeschild. Ein Eisenpanzer will ich haben, den haben wir zufällig. Hier. Bitte. Muschelringe haben wir nicht, aber ich kann dir den Schutzring anbieten. Feuerring will ich auch, aber... Kürbisjuwel? Nochmal Kürbisjuwel? Okay. Goldhelm habe ich gerade nicht, aber ich kann dann Jethelm geben. Federjacke willst. Okay. Wie wär's dann mit so einem Kettenpanzer? Willst nicht. Eisenschwert haben wir nicht, aber ich kann dir einen Frostdegen geben. Kettenhemd, tja, jetzt willst. Jetzt haben wir es nämlich. Ist eine Franziska. Ist ein Feuerdolch. Das war klar, dass dir das schmeckt. Nimm doch mal ein Steinschild. Willst nicht. Felshelm. Steinhelm vielleicht mal. Okay, Felshelm will, aber Steinring nicht. Wunderlich. Stirnband. Psychoring. Wie wär's denn mit dem neuen Riesenschild? Du. Okay, kriegst noch einen Nervedolch. Sehr schön, darauf habe ich nämlich gewartet.
Jetzt haben wir die hässlichste Stufe von dem freigeschaltet, wenn ich mich da richtig erinnere. Und aus unserem Flughund Gordo wird dieses grottenhässliche, grüne, hornige Gargoyle-Getier. Jetzt ist er eine Flugechse. Okay, schon ziemlich hässlich. So, was hat er jetzt? Klauenschlag und Eisenklaue hat er drauf. Okay. Quatsch, da muss ich nämlich hier. Aber immer hier. Ich habe ihn wenigstens auf Stufe 3 gebraucht. Und er zieht auch ziemlich ordentlich ab. So. Ich denke, das ist schon ein relativ ordentliches Level für ihn. Hey. Ja, uff. Und er ist auch ziemlich flink. Sehr schön. Okay. So, dann kümmern wir uns auch um euch, Kamerade. So und so. Eventuell reicht's jo. Wenn 2 drauf kloppen, jo. Solide. Ach, lass doch den Mist, Riesen-Ork. Ja, bei Gordo zieht's natürlich nichts ab. Die ziehen mir, obwohl es immer noch so Gammelgegner sind, ziehen die mir immer noch zu viel ab. Das gefällt mir wiederum gar nicht, muss ich sagen. Na? Ja. Und Zähler macht's fertig. Dann bleibt nur noch der Quieker übrig. Und um den kümmern wir uns schon. So. Okay, Gordo ist jetzt eigentlich ein ziemlich gute Ergänzung, würde ich mal sagen. Er hält 189 aus. Damit hält er mehr aus als Seelan. Okay. Dann noch 2 Ratzgoblins. Dann nur noch ein Ratzgoblin. Und zack. Weg ist er. Sehr schön. An den Warp kommen wir jetzt noch nicht ran. So, was gibt's denn hier noch Schönes? Außer Kummerhummer. Die schmecken bestimmt köstlich mit einer Buttersoße oder sowas. Und mit viel Zitronen. Kummerhummer ist bestimmt hier äußerst seltenes. Äußerst seltene und gute Mahlzeit. Feueratem hat er noch gelernt. Geil. Das ist wie Glutball. Sieht das, glaube ich, aus. Okay, jetzt spielen wir Memory. Nee. Und pro falscher Antwort geht hier ins runter. Das war nicht das. Nee. Dass hier so viele Texturen überhaupt existieren, ne? Moment, das weiß ich. Der war hier. Dann muss ich rote. Moment, den hatten wir doch auch gerade eben. Nee. Wo war dann der? Nee. Wo war dann der jetzt? Warte. Nee. Okay. Dann müssen wir halt die Monster platt machen. Moment, wo war der? Nee. Ah. Dann war der hier. So. Dann machen wir dich zuerst fertig. Oh yeah. Okay, ohne den Ball, der vorher fällt. Aber es ist in etwa die gleiche Animation wie Glutball. So, dann hier. Wo war der? Nee. So. Ja, kommt her. Bringen wir es schnell hinter uns. Sehr gut. Ah doch, der Glutball fällt trotzdem noch, aber sehr schnell. Ich denke, du dürfen mal in einer Runde jetzt auch durch sein. Ja. Alle hopp. Und du noch. Alter Falter. Gordo geht jetzt ab wie Sau hier. Der soll nicht sein ganzes Pulver jetzt schon verschießen. Ich brauche noch ein bisschen. Im Kampf gegen Idura könnte ich ihn definitiv noch gut gebrauchen. Alter Gordo. Der hat irgendwie ein bisschen Probleme gerade, der Bu. So, dann bleibt hier nur noch das übrig. So. Okay, hier ist auch noch was. Und so geht's offiziell weiter.
Gucken wir da erstmal hier rein. Nordleuchtturm, 2. Stufe. Aha. Haben wir doch gebraucht. So. Das Puzzle bleibt gelöst. Finde ich gut. Hier ist auch nichts mehr, was wir verpassen täten. Und dann kommen wir raus an die frische Luft. Oh. Schrägstriche in blass, violett und gelb. Ach, interessante Farbwahl. Ich will nicht die arme Sau sein, der den Turm hat malen müssen. Wobei als Leuchtturm, muss ich sagen, ist das ziemlich auffällig. Ein Turm in gelb und blassviolett, ja. Das dürfte auffallen. Der Durstkrebs. Und der Königsfrosch, den kennen wir noch. Aber der Durstkrebs ist neu. Monsterchor. Und ja, Gott sei Dank, das bringt nichts. So. Okay, Stachelstich macht da der Durstkrebs. Dann können sie zweimal angreifen. Lass doch den Scheiß, du Rotzevieh. Gordo, hau mal nicht ab. Und er haut natürlich ab. Ich könnte genauso gut sagen, verzieh dich. Das ist doch... Ah. Okay. Er härtet sich gegen Feuerzauber und der andere sticht Maxim zweimal. Alle Haupt. Es sei dir gestattet, du dämlicher Krebs. So. Der wehrt ab. Soll er mal machen und Seelan soll mal Maxim heilen. Okay. So. War Gordo einmal wirklich mutig in den letzten Kämpfen und dann gleich wieder sowas. Na gut, wir gehen erstmal hier lang. Gucken, was wir hier noch finden. Feuerring, yeah. Das wäre etwas, was Gordo bestimmt hammermäßig gut schmeckt. Erhöht die Wirksamkeit vom Feuerzauber und Glutball. Oh, cool. Ja, bringt aber leider nicht so viel. Na gut. Da kommt es halt in Ablage K wie Kapselmonster. Bitteschön. Was? Pfui Würg? Alter. Andere Kapselmonster würden Morde für sowas. Naja. Dann eben nicht. Habe ich da Hake? Ja. Gut, dann joink. Oh, Pferde. Oh, Panzerpferde. Echt was? Wir gehen einfach mal so drauf. Gucken wohl, was wir abziehen können. Das war schon mal nicht schlecht. Okay. Yeah. Sehr schön. Wo kommen wir durch hier? Wo geht's noch nicht weiter? Alle hopp. Hallo Panzerpferd. Hallo Panzerpferd zum 2. Na gut, machen wir dich halt so fertig. Die sehen aber eigentlich auch ganz cool aus, finde ich. Bis auf die rote Haare sind sie auch überhaupt nicht creepy oder so. Sehen einfach noch ganz cool aus so. Und jo. So, dann Bömpchen. Das andere Item haben wir leider noch nicht. Deswegen müssen wir erstmal mit der Bombe vorlieb nehmen. Aber wenn das andere Item kommt, ist auch cool. Jo. Leder steht jetzt an der richtigen Stelle. So, da. Und hoch mit uns. Einen Krug auf jede schwarze Wappen. Dann geht es weiter auf Schusters Rappen. So. Oh je. Oh je. Das kann ich jetzt leider nicht sagen. Oh Mann, da muss ich jetzt genau hier gucken. Ich sehe es nur im allerletzten Augenblick, wenn es drunter verschwindet. Ich glaube, der da war. Und ich glaube, der da war. Okay, gut. Das sieht man immer nur im allerletzten Moment. Und bei dem 2., um ehrlich zu sein, habe ich gerote. Ich habe nur den hier wirklich gesehen. Oh Mann. Mal wieder mehr Glück als Verstand, ne? So, jetzt sind wir wieder dort. Das heißt im Endeffekt wieder Pfeil nach links.
Wir haben nach jedem Raum ausgeplündert hier. Das heißt, wir können nur noch hier weiter. Dann können wir nämlich hier durch den Schlüsselraum gehen. Joink. Hier ist nichts. Apropos Joink. Wir gehen mal zum Oink. Und der Oink hat noch einen Wuff dabei. Und jetzt werden sie gleich mal angezündet. Alter Falter. Ja gut, bei 2 bringt das jetzt nicht so viel, aber es ist der optimale Angriff eigentlich, um die Gegner in M-Zug platt zu machen. Ich muss sagen, bei meinem anderen Probespielstand hat Gordo noch nie so häufig Feueratem gemacht. Das war mal ein unglaublicher Zufall, wenn er das überhaupt mal gemacht hat. Und hier macht das am laufenden Band. Das ist anscheinend echt sehr geil, dass ich Let's Play mache, weil du dann alle möglichen Vorführeffekte geschehen. So, okay. Das ist die normale Neptunschale, okay. Alter Falter, 222 Mol. Und vor lauter Überraschung noch ein Schlickster kriegt so ein... Ich hoffe, das habt ihr nicht so gehört. Ah, Mumie. Ich habe ja noch angekündigt, dass die mal Standardgegner wären. Nachdem sie uns Idura in der in der Grotte Rusalka vorgeworfen hat. So. Ah nee, Quatsch, das sind Fetzer. Das sind doch gar keine Mumie. Okay. Trotzdem irgendwelche skurrile Untote. Okay. Ja, uff. Wenigstens vergiften sie nicht, aber irgendwie sehen sie ganz lustig aus. So, hebt er noch was auf für Idura, Gordo. Ich brauche nämlich seine Kraft noch. Er kann nämlich, wenn er nicht abhaut, wenn er nicht so viel Schade frisst, kann Gordo ein so eine nützliche Kapselmonster überhaupt sein. So. Und drauf. Und dann macht er wieder gnadenlos ein Feueratem. Tja. Okay, noch ein Fetzer. Ah, 3 Fetzer sogar. Also wie gesagt, ich finde meiner Meinung nach ist Gordo eigentlich das stärkste Kapselmonster. Sein großes Manko ist halt leider, dass er sich sehr schnell verdrückt. Sobald er ein bisschen mehr als die Hälfte ist, ist glaube ich so das Ziel. Wenn er ein bisschen mehr als die Hälfte abgezogen kriegt, dann verzieht er sich. Alter Falter. Puh. Maxim hat noch ein Level gekriegt. Das ist mir persönlich auch immer sehr willkommen. Okay, jetzt haben wir die 2 Möglichkeiten. Von unten kamen wir. Hier ist ein Speicherpunkt. Gar nicht nur so verkehrt. Haben wir erstmal hier offen im Raum. Weil, ich würde sagen, wir brauchen das Ganze. So, Seelan. Haben wir stark. Oh Gott, nicht aus, was hier auf Flucht noch gehe. Das wäre scheiße. Und ein Fetzer. Süß. So, drauf. Und Wetter. Okay, okay. Ah, schick. Das ist der vollkommene Pimp My Hero Raum. Okay, da haben wir noch ein bisschen was. Nee, wisst was, da gehen wir einfach so drauf. Ich kann mich eigentlich überhaupt nicht beschweren, muss ich sagen, bei Lufia. Die ganze Musik, der ganze Soundtrack ist einfach nur super. Jetzt ist Seelan verwirrt. Scheiße. Ja, jetzt hat sie halt 50-50 Chance, dass er noch einer von unseren Leuten angreift. Okay, das ist praktisch hier. Yo! Alter Gordo. Altes Scheißhaus. Kramt ja nochmal richtig auf. Okay. Dann will ich ja was sagen, ihr liebe Leute, dafür, dass die letzten 2 Episoden doch ein bisschen Überlänge gehabt haben, mache ich an der Stelle jetzt hier meinen Cut. Und wir sehen uns dann übermorgen wieder im Leuchtturm zu Let's Play Lufia auf Pelzig, wo wir weiter im Idura-Folge werden, um unseren Jeros zu retten. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Iron Yankee.